Der Weinberg Meinen Weinberg hab ich stets umsorgt, Verwilden Tier und Unbill ihm geschützt. Ihm zu erhalten hab ich Geld geborgt, Doch hat alles nichts genützt. Meinen Weingart hab ich gut gepflegt, Doch statt der süßen, runden Frucht Sind saure Beeren, die er trägt, Als wär die Lehmje Erd verflucht. Hört, mein Weingart ist der Geist, Des Menschen edles, holdes Sinnen, Doch ist der Mensch so dumm und dreist, Die Hoffnung flieht gar schnell von hinnen, So ist der Weinberg nun verlassen, Aufgegeben, verwildert, grau und roh, Durch Menschen, die nur zornig hassen. Nimmer wird der Winzer dieses Gartens froh. Guter Rat Die Schönheit leuchtet durch die Nacht, Von Ferne zu erkennen, Doch ist sie allzu gut bewacht, O dürft ich wenigstens sie benennen. Es lockt der Anblick wunderbar, Doch lockt er nur in Fallen, O könnt man bekennen ohne Scham, Missfürcht nicht der Liebe tödlich krallen. Folge nie der Liebe Pfad, So du selbst nicht Liebe wächst, Binde dich nicht selbst ans Folterrad, Wo du statt anziehst bloß erschreckst. Verstecke dein Gefühl, Auch wenn's dein Innerstes zerfleischt, Nach außen bleibe ruhig und kühl, Deiner Sehnsucht Ziel Hast du ja doch nie erreicht. Wir müssen doch alle verrecken. Der Löwe ist ein wildes Tier, Doch mich kann er nicht schrecken. Zerfleischt er mich? So denk ich mir. Wir müssen doch alle verrecken. Tödlich ist der Schlange Gift, Bringt Schlaf, aus dem er nicht zu wecken. Ich weiß aber, was mich betrifft. Wir müssen doch alle verrecken. Die Spinne lässt die Opfer leben, Es wollte sie es höhnend necken, Doch sei man in sein Los ergeben. Wir müssen doch alle verrecken. Der Mensch bringt Leid und Not, Wo seine Laster sich erstrecken. Seht Hunger er, Bringt Pein und Tod. Wir müssen doch alle verrecken. Hält sich der Mensch für groß, Und meint, mit Ruhm sich zu bedecken, Ist doch Vergänglichkeit sein Los. Wir müssen doch alle verrecken.